Liebe Erstklässler, heute hat das Öl Geburtstag. Öl wie Öl. Öl. Ich höre bei Öl das Öl am Anfang. Wo hörst du bei den folgenden Wörtern das Öl? Flöte, Löffel, Klöße oder Knödel, Krönchen, Föhn, Döschen, Töpfchen, Brötchen, Kopfhörer, Flaschenöffner, Dosenöffner, Eichhörnchen, Schön, Blöd, Böse. Bei all diesen Wörtern höre ich das Öl in der Mitte. Das Öl ist ein Königsbuchstabe oder Silbenkönig. Ich habe kein Wort gefunden mit Öl am Ende.